Der war klasse! Sniper, unten links irgendwo. Keine Ahnung. Ja, es klingt wohl klar mit deiner Ska-H. Du hast natürlich überhaupt keine Suppression. Deswegen kriegst du mich so genau. Die gehen zu B jetzt. Hier ist Moni. Lauf mal noch nicht so weit. Ja, Mann, wozu? Das mit den Snipen ist, oh scheiße, das müssen sie ändern. Es kann nicht sein, dass ich den unter Dauerfeuer lege und der mich trotzdem mal genau treffen kann. Mit seinem 8. Zielfernrohr fallen. Unding ist das. Alter, von wo denn? Von wie der Typ? Auf und woher schießt nicht der? Leute, ich stehe direkt an ihm dran. LOL Hat er nicht? Nee, irgendein anderer Typ. Oh lol! Achso, das ist ein eigener erschossen. Sorry Bruder! Nee, hier, hier. So, nice Jet-Pilot. Selten solch fähiges Personal gesehen. Einer fällt mir hier grad entdeck. Und rechts von dir ist noch was. Den Wäldern dahin. Dann habe ich da. Boah, nicht der Heli abgestoßen. Mit dem Fallschirm abgesprungen. Ich sehe nicht. Marvin? Äh. Was ist denn das hier? Ach, der Jupiter! Der Jupiter! Oh, den Stiefel! Juuu! Auf, auf und davon! Juuu! Loil! Das Zeichen ist nie da! Ich wollte dir doch nur ein Medikind bringen. Wolle ich. Wollen wir auf dem Berg? Wollen wir auf dem Berg? Wollen wir verbrüller? Also? Marvin? Und Fahrzeug? Mit Kopftrepper-Modus! Die knittert ja gar nicht! Ah, der holt mich weg. Hey, keine Chance! Na komm! Was kommt jetzt nochmal? Ja! Armin! Hau! Vorne sind gründlich zu spät! Ich bin leider nicht vorangekriegt vor. Vor allem haben Heli die Raketen glitschen immer so schön vorbei. Das wird schon krass. Komm, schieß! Wir sind drin! Wir sind auch im DTR vor uns. Schaffen wir. Wir sind immer noch drin! Mann! Fuck ist es! Ich bin auch gestiegen. Ja, Laser zieht Zerstörung und Jet. Mach mal heil! F**k! F**k! Muss ich auch, sonst gehen wir gleich drauf. Ah, na, na! Loll! Ein anderer Kill-Heli! Mann! Dieser Scheiß-BB-Wichser, ey! Oder? Der Tektivität ist geklärt! Oh! Nein! Und ich treff noch den Master! Ich wollte eigentlich reinfliegen! Oh! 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 Oh!